Den Thema von dem Viertrag von Haut als Tinzer der Barak. Wie die Nummer seht, handelt es sich dabei um ein Barak aus dem SS-Unterlager KZ Tinzert. Lies Hoffmann, was ist die Kontextualisation von dem Lager? Ja, das Lager Hinzert war von Anfang ein SS-Sonderlager für Arbeiter, die sich nicht unter Nassgesetz gehalten haben, ab 1839. Und das aber dann abgelöst 1940. Und dann ist die Inspektion von den Konzentrationslagern gestaltet gehen. Und du sind hauptsächlich, aber nicht immer, von politisch gefangener Resistenzler aus Lützeburg, der Belgien, Frankreich und Holland hinkommen. Es waren rund 10.000 Prisonnier, die da waren, also das Mindestzahl. Und was für Lützeburg eben wichtig ist, weil es ganz nur bei Träger war, an dem nur auch ganz nur bei der zu Lützeburg, waren ganz viele Lützeburger Prisonnier da. Also von den 4.000 politischen Prisonnier, die aus Lützeburg kommen sind und die an deutschen Konzentrationslager oder Prisonen waren, sind da wenigstens 1.600 auch zu Hinzert gewesen. Und 82 sind da ermordet gehen, unter anderem auch die Opfer vom Generalstreik von 1942 und auch die Schafe von der Resistenz, die 1944 hingerichtet zu Hinzert. Das heißt, das war am Anfang ein Lager, was für Lützeburg ganz wichtig war. In 1945 abgelöst gehen, zum Teil waren ein paar Prisonnier da, wo die Amerikaner da kommen sind. Und dann von der Region erinnert die französische Militärbesatzung kommen. Das seht ihr noch gut auf dem Foto in der direkten Nachkriegszeit, dass am Anfang vom Lager weil nichts mehr da steht. Und das, was da steht, ist am Anfang in einem ganz schlechten Zustand. Ausgangsfähig probiert der LPPD ein Barak aus dem Lager von Hinzert auf Lützeburg zu kreieren, für sie anzusetzen an der Memoise erwischt. Was passiert da? Das ist am Anfang so, dass am Januar 1950 kann ich lesen an den Rapport von der LPPD, was eben ich muss erklären, was das ist, dass die Lützeburger Liga von den politischen Prisonnieren an den umgesiedelt sind, also den sich deportiert genannt. Und an ihren Rapporten kann ich lesen, dass eben den Schaffen der Militärverwaltung von Trier ihnen vorgeschlagen hat, den Bunker, also die Prison von der Hinzerter Lager, am Anfang rüber zu holen auf Lützeburg. Ich finde die schenken. Das war auch einer von den ähnlichen Baracken, die in dem Moment noch stumm. Von einem ganz schlechten Etat, aber stumm aber noch. Und der LPPD hat direkt zugesagt. Und die Idee war am Anfang, ein Camp en Miniatur, nennen sie das, aufzubauen zu Lützeburg. Und darauf wird dann der Transfer organisiert, aber den geht auch nicht ohne Probleme. Das ist am Anfang so, dass der Transfer von der Barak angesagt ist für am Juli 1950. Und wo dann die Responsable von der LPPD, das war der Pierre Dopfeld, und von der Lützeburger Regierung, das war der Kapitän Max Brahms, sur Platz kommen sind, für die Barak dann über rüber zu holen. Da war der Pastor und noch der Bürgermeister von dem Bäuerin, das war noch bestimmt, die sich am Anfang dem Projekt wieder gesagt haben. Sie gesagt, das gibt ein Haus auf Deutschland perpetuieren, und sie waren gegen das Projekt. Und du stellst dich natürlich froh, als die Barak da in dem Moment den Tag rüberkommt. Das ist nicht ganz klar. Bon, den Paul Dostert hat mir erklärt, dass am Anfang dass es Spannungen gab zwischen der Militärregierung
an eben die lokalen Autoritäten im Hintergrund, dass ich das erklärt vielleicht ein bisschen noch hier, dass es gegen das Projekt war, weil das eben von der Militärregierung auch in anderem initiiert war. Mir auf der anderen Seite hat sich aber Briefwesen herausgestellt, dass auch zu Lützeburg nicht die Verein mit dem Projekt auch verstanden war. Das heißt, es war keine Unanimität für die Barak eben auf Lützeburg zu kriegen und sie darum aufzubauen. Par contre haben wir aber einen Bericht vom Finanzamt 353, wo ganz klar sieht, die Barak aus rüberkommen und nicht ein Barak, mehr auch der vom Eingangstor. Und zu doch ungefähr 800 D-Mark kostet den Transfer, wie sie eben nicht abgebaut. Ja. Da gilt dann interessant, an einem Bericht vom Zentralkomitee von der LPPD vom 16. Mai 1953 wird die Situation relativ klar beschrieben und wird erklärt, was mit der Barak geschieht ist. Ziel für sie zu Lützeburg abzurichten, als nicht realisiert ging. Ich zitiere einfach mal aus dem Rapport. In den letzten 14 Tagen hatte das Exekutivkomitee Unannehmlichkeiten wegen den Brettern, Balken und Trennwänden des Hinzerter Bunkers. Diese hatten 2 Jahre lang auf Verlorenkost gelegen. Da das Gelände jedoch für neue Bauten geräumt werden sollte, musste ein neuer Standort gefunden werden. Und da kann der Biswert relativ überraschend das. In dieser Situation hatte der Präsident und der Sekretär die Überreste für den Betrag von 10.000 Franken an den Bauunternehmer gar nicht verkauft. Der Tisch, sie haben eigentlich ihr Ziel für die Barak zu mehrmals Zwecken abzurichten, nicht erfüllt, sie haben sie einfach verkauft. Als was für eine Ursache kann das passiert sein? Also an der Skala selber habe ich keine an diesem davon, der Tisch, das was so sind Hypothesen, die nicht unbedingt auf Fakten basieren, mir auf das, was ich man kann feststellen. Aber erstens muss ich wissen, dass an den 50er Jahren der LPPD immens viel Projekte im Laufen hat. Sie hat 1952 Livre d'Or de la Résistance publiziert. Sie war ab 1949 am Gange zuerst den Musée National de la Résistance abzubauen. 1956 ist auch Monument National de la Grève zu Volz geweiht ging. Das sind 3 riesige Projekte, die schon Jahre für drunter in Planung waren. Und der LPPD war auch ganz viel mit Dossier beschäftigt, wie Dommage de Guerre und Amnestie. Das heißt, sie war ganz aktiv. Und du kannst mir vorstellen, dass wenn sie ein Projekt hat, wo die kontroversiert war, wo nicht die Verräter 100 Stunden, dass sie die vielleicht einfach, dass die nächsten 2 Jahre mehr Mandat noch Hand verschiebt hinaus und vielleicht an dem Moment nicht realisiert wird. Ja. Was an dem Rapport aber weiter steht, ist, dass trotzdem ein Teil von dem, was sie rübergeholt sollte, für mehrmals Zwecker benutzt gehen. Und zwar der Satz, den ich zitiere, eine komplette Zelle wurde reserviert, um später in Esch, auch wenn es nicht nimmt geht, das muss dann der Resistenzmusee sein, da sind sie zu dem Moment am Gang sich wirklich Gedanken darüber zu machen, wie die soll ausgesehen. Geht dann recht 3 Jahre später, 1956 ab, um später in Esch Alzett aufgestellt zu werden. Der Zentralkomitee stimmt dieser Lösung einstimmig zu. Das mir der Beweis, dass etwas dem Moment rüberkommen ist, zusätzlich zu dem Bericht von der Finanzbehörde, aus der Teil eigentlich ein klaren Indiz, nicht nur, dass etwas rüberkommen ist, mehr eigentlich auch nach weiter rüberkommen ist. Das deckt sich dann natürlich auch mit dem, was eigentlich bekannt wäre, schon für drunten, dass eigentlich er feiert sich vom SS-Lager selber nicht mehr stumm. Und das 1950 außer der Prisonsbarak an Brüder, die eigentlich aufgebaut waren, die über die ganze Zeit eigentlich verstreut waren, das Lager nicht mehr existiert wird. Absolut, ja. Dort kann sich eben, du hast viel drin vorgestellt, wie weit sie verkaufen, wie wird das nicht abgestellt gehen. Kann auch sein, natürlich mit all den Projekten, dass sie auch finanziell Schwierigkeiten hatten und eben einfach, weil sie gesehen haben, mit der hinter der Barak, da kriegen wir nicht hin, dass sie dafür verkaufen und wie viele andere Projekte für die eben besser, für die können besser zu realisieren, das keine eine Piste. Eine von denen vielen unbeantworteten Fragen an dem Dossier ist, für was ist die Zelle nicht an dem Museum kommt? Du hast sie nicht abgetaucht, wie die Museum abgegangen ist, gibt es keine Zelle. Und die zweite Frage, und der ist natürlich interessant, und das ist natürlich auch ein Aufruf
vielleicht auch ein von den Zielen, die man mit diesem Vortrag verfolgen hast, wo aus der hier kommt. Gehen nicht haut nach Spuren, wie es haut nach irgendetwas. Wir sind auf viel an diese angewiesen, wir haben eine Spuren auch an dem Wert Wert kommen, aber eigentlich wissen wir nicht, was mit der Präsenzzelle geschieht ist. Nein, also schon doch gar kein Fall zu der Zahl von, ich weiß eben wirklich so ist eindeutig, dass es sich um Prisonsbereich handelt. Wir möchten nicht von, par contre muss ich noch wissen, dass das Archiv von der LPBD nicht inventarisiert ist und schwierig ist, so einen Überblick zu haben. Schon viele Jahre daran geforscht und schon nicht fand, das will aber nicht heißen, dass ich nicht etwas verpasst habe. Kann ich nur nicht dazu sagen. Das, was ich muss feststellen, ist, dass es, ob man es feststellen, auch keine Polemik die Verkauf kauft. Es gibt keine Quellen, wo dran rausgeht, dass Leute sich abgeregt tun, dass Sturm von Entrüstung kommen wäre, weil das Mini-Lager an neuen Haut sowieso eine bizarre Idee, dass das nicht kontrolliert wird. Ja, und für mich ist das auch ein Indiz eben, dass den Projekt nicht ein bred Basis und Support hat. Also das hat Leute schon manifestiert und gesagt, nee, wir wollen nicht, dass es verkauft wird, also wir wollen, dass es aufgebaut wird. Dann schwierig schneicht von in irgendwie die Opposition gemacht hat. Ja. Und da geht es traurig im Tinsetter Barack. Ja. Du hast ja etwas, was eigentlich nicht unter großer Klackung, was nie einen großen Teil von der Bevölkerung mitgekriegt hat, sodass eigentlich auch den meisten wahrscheinlich nicht aufgefallen ist, dass sie verschwunden ist. Dann dauert es bald 30 Jahre, bis 1980, bis Tinsetter Barack, oder das, was Tinsetter Barack gibt, auftaucht. 1980 baut den Gendarm Jos Back sein Terra zu Hohe bei Steingefocht ein Barack op, die no als Hinsetter Barack identifiziert wird, die der Jobak als Justhüt benutzt, an die in der später zu einem Baienhaus umbaut. Das ist auch eine komische Geschichte, die taucht aus dem Neicht op, kriegt um Hinsetter Barack, es gibt also ein direkter Link gemacht mit dem, was 1950 rübergeholt ist. Wie ist die Situation da? Ja, das am Anfang, das ist komisch eigentlich. Sie taucht effektiv an den 80er Jahren ab. 1980 schreibt dann Alois Ratz am Rappel, das Zeitung von der LPBD, einen Artikel über Tinsetter Barack, wo eben die Geschichte auch nachvollzieht, wo dann noch nicht weiß, wer darüber gekommen ist, aber wo dann eben sieht, 1980 taucht sie beim Jos Back ab. Und 1983 gesehen am ein echt Foto am Buch vom Hohengartner vom Engelieber Hinsatz, das 83 publiziert ging. Und gesehen am die allererste Foto für mich von der Barack, das war die Sand dann sind da zu Lützeburg, hast du gesehen in am Busch. Und auch du seht am von keiner, aber es steht keine Polemik, dass die am Busch steht, das geht eigentlich so rüber, ohne irgendwelche Reaktionen zu zitieren in der Öffentlichkeit. Und dann ab 1987 tritt ein Back offiziell bei der Conseil National de la Résistance, also von der offiziell öffentlichen Organ von der Resistenz zu Lützeburg. Und sie dann von ihnen Barack zur Verfügung stellen und da gehen von Gespräche los zwischen dem Back, dem Conseil National de la Résistance, der Lützeburger Autorität und der deutschen Autorität, für zu diskutieren, was Erinnerungstaschen mit der Barack machen. Und die Gespräche dauern von ganz lang mais entre-temps, also von den Kulturminister der Robert Krieps, der selber zu Hinsat war, den am décidéiert, dass Hinsetter Barack muss als Monument national deklariert gehen, und das passiert dann auch 1988. Ja, der Jos Back will aber nicht die Barack zur Verfügung stellen, mehr sein Ziel ist, die Barack zu verkaufen zu einem für den Moment relativ teuren, deutlich überhöhten Preis. Er will also Suche machen mit der Barack. Wie sind die Reaktionen von Seite vom CNR? Bon, den CNR sieht effektiv, dass den Preis, den der Back verlangt, für Tinsetter Barack übertrieben ist, und Käbel auch kein sein, nur noch nicht mehr zu kaufen.
das ja nerv von Gespräche immer weiter für zu gucken was man der Barack soll passieren, dass im Moment die Idee für zurück auf Hinstatt zu setzen, weil du eben noch eine Initiative am Gang hast, für du eine Gedenkstätte zu bauen und für dann die Hinstatt der Barack eventuell du zu integrieren. Das geschieht aber nicht. Und Gespräche laufen dann von immer weiter bis an uns ran, irgendwie das Workshops passiert. Also. Ja. Ab 1983 ist es schon nicht mehr möglich, dass die Barack auf Hinstatt zurückgeht, weil sie eben zuletzt als Monument national klassiert ist. Das was erstaunlich ist, dass von in den Dossier bei City Monument guckt, das wird eigentlich hat müssen zur Summe gedroht gehen, wird hat müssen kontrolliert gehen, die Überprüfung, also wirklich ein Barack von Hinstatt, wo können sie hier, wen hat sie wenig gekauft, war das der Weg, den sie bis 1988 gemacht hat. Da stellt ihnen fest, dass den Dossier nicht existiert, dass das einfach nicht eitel ist und dass man eigentlich über den Dossier, wo in sich hat können werden, dass sie Informationen kriegen, dass den Dossier nicht existiert. Ja, das eigentlich gar nicht kontrolliert. Ich habe schon gesagt, Robert Krebs war selber zu Hinstatt. Bon, der Jos Bock war just ein Tag, du 1942. Aber irgendwie ist das war gar keine Diskussion, das ist irgendwie auch an den Quality lesen, den Briefe, die ausgetauscht gehen. Du geht nie irgendwie auf Frage gestellt, die Authentizität von dem, was man schwarz. Also du geht immer nur von der Hinter der Barack geschwärzt, irgendwie der hat irgendwie frohen Opfer. Ja. Bei denen rund 1600 Lützeburger, die da waren, müsst du anscheinend Leute sein, die du eine Meinung darüber haben. Die eigentlich mehr gehabt hätten, die Barack zu identifizieren, respektive zu sagen, nee, die stimmen nicht da. Das ist effektiv eine komische Geschichte, dass das nicht passiert. Wenn man so das passiert nicht, dann ist das nicht ganz richtig. Weil 1993, also rund 13 Jahre nachdem sie verteidigt abgetaucht ist, und 13 Jahre von Stillschweigen, wo keiner fängt, irgendeine Frage zu stellen, etwas vorzustellen, geschieht dann aber. Und zwar könnt ein Komitee, an dem der CNR, der Komitee National der Resistance, der Michael Hinzer, und die Landeszentrale für politische Bildung aus dem Rheinland-Pfalz sich zusammensetzen und probieren zu gucken, was es sich da wirklich handelt. Und da kommen da für dich eigentlich Zweifel, ob die Barack wirklich Hinzer Barack ist, ob die Barack je einmal zu Hinzer stimmt, und ob es das ist, als was sie bis dahin verkauft ging, das nämlich Gefängnisbarack. Und sie kommen zum Schluss, dass es sich nicht um Gefängnisbarack handeln, aber dass es wahrscheinlich ein Teil von der Schreibstube aus dem SS-Lager ist. Was gilt dazu zu sagen? Ja, aber sie haben da effektiv dann 93 sind sie auf Platz gegangen, haben sich Barack angeguckt und sind zum Schluss kann von Dimensionen hier absolut nicht der Bunker sehen, also der Prison, und haben eben gesagt, das eventuell Schreibstube. Da haben sie sich hauptsächlich auf den Jos Meunier bezogen, das war ein ehemaliger Häftling von Hinstatt, den eben gesagt hat, er gibt da am Anfang an der Barack einen Teil von dem Verwaltungsbüro vom SS-Lager erkennen. Und der hat einen Nax gewirrscht vom SS-Gestapo-Gebäude, was dann also am SS-Lager auch war. Und hier hat geschaut, dass 90% von der Barack, inklusive Fenster und alles identisch, also authentisch wird. Das war fast von der Überzeugung, und die anderen waren eigentlich auch von der Argumentation von die haben das auch so angesehen. Und Bosch hat am Anfang gesagt, am Ersatzlager selber Stunden und kriegt nicht mehr. Wie der Jos Meunier hat an einem Bericht eben noch erklärt, dass die Administrativbarack von der SS eben demontiert, die hat an einer Wies noch beigelegen. Und die wäre dann noch rübergekommen. Weil da war komisch aus an dem Sinn, weil eben der PPD an den Jahren vom Transfer, also von 50, nie von einer Schreibstube geschafft. Ich muss vielleicht eine kleine Beschreibung von dem machen, was als Hinter der Barack bekannt ist. Das, was man als Barack gesehen als ein Teil von einem Gebäude, also das nicht ein Ensemble, das sind eigentlich schon 3 Seiten, mit einer Fichterseite, wo ein Giebel hat, wo ein Gier an 2 Fenstern dran sind,
aber 2 Wände, wo auch jeweils Fenster dran sind mit Leute für drin. Bannen dran als das Gebäude abgedeelt gewicht, der Tisch mir hun durch eng Zwischenwand mit einer Dir. Es besteht nicht mehr alles, aber Großteile von der Holzbarack, von dem Shop, existieren heute noch. Von der Größe hier also wie 6 Meter breit, auch an der Länge aus dem Teil, den wir haben, 6 Meter. So, da muss ich wissen, dass alle gute Konstruktionen an den Lagern auf vorgefertigte Elemente zurückgegriffen, also Fertigbauweise, Holzpanelen, die genommen wären, die in einfach an den Nägestach wird, einen auf den anderen, das kann den ohne großes Geschirr machen, also das ist nicht extrem aufwendiges Gewicht. Der vierte davon wäre, dass irgendwelche Stelle wieder den Nähe gesagt wird, egal auf welcher Reihenfolge, und dass relativ sehr so ein Lager kann aufbauen. Da gibt es verschiedene Größen. Und der Teil, was man hier ist eigentlich die kleinste Modell. Gefängnisbarack ist deutlich mehr groß. Wohnbaracken natürlich auch. Da stehen zu 2 Seiten Betten, da ist ein Gang damit gewischt. Und da kann ich mit bis 6 Meter wird das deutlich nicht durchgehen. Das ist an dem heutigen Fall relativ klar, dass es sich nicht kann im Gefängnisbarack handelt. Woher wissen wir das, dass der einerseits gehen Foto von der Gefängnisbarack, Kinder von draußen, Kinder von Bannen. Die sind zum Teil eben an der Nachkriegszeit gemerkt, in einer anderen von Toni Kreyer, das ab 46 und 45 schon regelrechte Pelerinage ob Hinsat gehen. Es sind eine ganze Reihe Ex-Prisonnier, die da hingegangen sind, das gucken. Auf der anderen Seite sie auch die Lützeburger, die du exekutiert wurden, exhumiert gehen, andere Plötzeburg, hier Überreste sind in Plötzeburg gehen. Das ist also etwas, was schon dokumentiert, dass es gehen Fotos von dem Lager auf verschiedenen Zuständen. Wie gesagt, aber auch schon erfährt sich, dass das effektiv nicht mehr ganz viel durchsteht. Ja, also der Tejampfung, das ab 93 eben ein Dut besteht, was das ist. Am Anfang war es eben 94 immer gesagt, den Prisonsbarack, danach hast gesagt, den Schreibstube. Und Diskussionen, was mit der Barack geschieht, gehen am Anfang immer noch weiter. Und sie kommen eigentlich zu keinem an, bis 2001 der Bock stirbt. Und Barack und seine Descendants weiter können. Und die gehen am Anfang der Gemeinde Stangerfurt Barack. Aber ich können am Anfang Bewegungen das Ganze. Barack wird zum Teil saniert. Er wird dann aber auch recht 2004, also nicht mal ein paar Jahre danach, zu Stangerfurt selber aufgebaut. Und das ist am Anfang ein Projekt da für richtige Liedmemoire aus der Barack zu machen. Da gehen doch Pläne von einem Architektenbüro. Aber das ist ein Teil von den Bürgern von Stangerfurt, die am Anfang absolut dagegen sind, für die Barack zu Stangerfurt aufzustellen. Und die man von der Bürgerinitiative die protestieren. Und das hauptsächlich geht das vom Syndikat Initiative für Stangerfurt aus. Und zum Beispiel affichieren sie lauter, also das rundherum Barack, wo sie dann im Moment zu Stangerfurt steht, da ist ein Klotür. Und da affichieren sie lauter Schilder, Protestschilder, wo sie so mehr wollen, kein Ersatzbarack halt zu Stangerfurt. Das heißt, ab dem Moment ist auch schon, also auch da keine Unanimität par rapport von dem Projekt. Ja, das ist keine Unanimität mehr. Auf der anderen Seite, das wird die ersten 13 Jahre, nachdem es abgetaucht geschieht, dass keiner vorgestellt wird, dass es Prisonsbarack ist, schon der Nachbar beweist, dass es das nicht ist, stellt du nur auch keiner froh, dass es Schreibstube ist. Das heißt, es geht einfach gesagt, das sind Zeitzeichen, die sieht, das ist erkennen sie rum, und eigentlich ist es jeder unanim, okay, dass da ist die Schreibstube, und auch das geht eigentlich nicht hinterfragt. Es wird keine Recherche gemacht, auch da nicht, ob es wirklich eine Schreibstube ist, und wir werden nach darauf zurückkommen. Das ist eigentlich eine problematische Geschichte, und eigentlich versteht ihr das nicht. Die Leute sind da aber kritisch par rapport zu ganz vielen Sachen.
wie de Musee 1987 frisch gemerk hinaus hun Resistenzbewegungen sich aktiv angemischt an Inhalter, wo Sachen nach frohgestalt, wollte bei Inhalter Matschwätzen an Hai bei engem Sujet den sie eigentlich direkt betrifft, wo sie wirklich hätte können, mit ein bisschen beobachten, mit ein bisschen gucken, mit ein bisschen evaluieren, können etwas beitragen zum Wahrheitsgehalt von dem, was eigentlich gesagt ist, passiert das nicht. Ja, also das schon das ist eine komische Geschichte. Mir ballerfalls war den Person das eben das bon, in Teil von der Wirtschaft Steinfurt gegen das Projekt war. Und 2006 haben wir dann auch Politik zu Steinfurt hier Meinung par rapport von der Barak, also 400 wolltest du dann den Erinnerungsprojekt machen. Und 2006 dezidieren sie, dass die Barak eigentlich will lassen gehen. Und sie deklassieren, sie sind eigentlich kein Murcht für das zu deklassieren. Und dafür bleibt sie da stehen. Also sie machen dann immer um den Mond und den Service des Cité Monument für die Baracken zu deklassieren, wie sie können fortzubringen. Und den anverdienen aber nicht. Auch du hast irgendwie so stillschweigen, du kannst keine Reaktion. Und 2008 ist die Idee dann gemeint Stangerfurt einfach Barack aufzurappen, auch nicht ganz delikat. Und die geht dann an einem Depot von der Gemeinde gelagert. Und bon, den Service des Cité Monument steht da für vollendete Tatsachen. Sie seht ja, Gemeinde Stangerfurt hat die nicht dürfen so aufrappen. Aber auf der anderen Seite kann sie auch nicht machen. Und dann können die Dealer, die von der Barack dann noch da sind, 2009 an ein Depot von der Stadt. Entretemps war auch nach einem Moment die Idee gewesen, die Barack dann zu Volz, ob der Bauer beim Monument National de la Grève mit Gemeinde Volz wollte empfangen. Und ja. Du hast das Projekt nicht entstanden. Ja, das ist, wir fanden eigentlich auf verschiedenen Leveln ein Desinteresse an der ganzen Geschichte. Auf der einen Seite hat sowohl das Kulturministerium wie auch das Service des Cité Monument National ja müssen nur der Barack gucken. Sie ist geschützt, sie ist klassiert. Und ich kann mir nicht vorstellen, dass von ein anderes Gebäude, das geschützt ist, einfach so aufgerappt wäre, dass sie da nicht reagiert hätten. Hier haben sie nicht gemacht. Muss ich natürlich sagen, die Gemeinde Steinfurt hat einfach illegal gehandelt und hat, wie sie aufgerappt hat, auch nicht das mit seinen Händchen gemacht. Das wird gut, was angerappt ging, den Dach, den zu groß war, was mit der Motorsee, als Stecker geschnitten ging und das Ganze ist einfach auf den Kopf gekippt ging. Wie Cité Monument schlussendlich 2009 gerettet hat, hätte ich können denken, lo ist die Barack do endlich an sicheren Händen. Aber eigentlich passiert auch da etwas, was am Ende noch nicht ganz nachvollziehbar ist. Sie geht so, wie sie zu Steinfurt aufgeholt wird, an einem Depot aufgelagert, das Kind, den du noch guckt, das Kind, den probiert festzustellen, was shit sind, und sie geht da einfach auf den Kopf getesselt und da bleibt sie dann eben während einer Reihe Jahre nach dem Leihe. Und dann kommen wir eigentlich auch auf den Musee und auf das, was dann beschrieben ist, wie sie 2009 von Cité Monument überholt ist, gab es an der Presse ein paar Artikel, die eigentlich schon da direkt gesagt haben, ja, da müssen wir sie nur an das Resistenzmuseum holen. Und das Resistenzmuseum aus 2008, 2009 kurzzeitig eigentlich auch immer in der Diskussion gewesen, dass das Projekt von der Erneuerung sollte anlaufen. Das hat aber nach ein paar Jahren gedauert, weil eigentlich recht an den letzten Jahren, ab 2016, das Projekt von der Erneuerung und von der Vergrößerung vom Museum sich wirklich konkretisiert hat. Wie man eigentlich 2016 die ersten Verhandlungen mit dem Ministerium, mit der Stadt Esch hatten, als auch der Spruch ganz sehr auf die Kinder der Barack kommen und froh, ob sie nicht das Kind an die neue Musee integrieren. Das wird nachher mal nicht geklärt, wer eigentlich, ja, was das Geschichte von der Barack, wo können sie hier? Das bloß im Moment auf der Seite und ich probiere einfach nur kurz auf das zurückzukommen, was lo eigentlich ungedurcht ist, was mit der Barack lo passiert.
mir unser ab 2016 eng Rekehre gesinn fir d'chte Ausland an dem Depot die Einzelstecker sind as negehol gin das geguckt gin ob Schädlingsbefall runnner se das net wirklich schlimm gewicht wat vu Schädlingsbefall dro wär op dem man näher as also nach Randerei an das allerdings so dat ze lo an eng Zustand das wo se net mir allein gestor bleiben sie hört eng Rekeieren mit Platz gewissel also ob an aufgebaut ging Gebäude die oder Strukturen die eigentlich gedurcht sie für Obern aufgebaut sind so ein modulär Bauweis als eben nur für do an auch an der NS-Zeit sind die Sache regelmäßig von enger Platz ob die einer geregelt ging das wäre dann neue Muse also wird geschehen dass das die Barack wird unenger feiner dünner Metallstruktur fixiert gehen und sie können eben an dem Zustand an dem Musee wo aus am Resistenzmusee Hummer in Deel den über Repression an natürlich dann noch über Konzentrationslager schwätzt wird dann an dem Deel wo es ausgestaltet wird auch an der Barack selber werden Exponate zu gesehen. Dat wird froh schlussendlich nach immer an Deels auch nach bleibt schon mal verschiedene Antworten nun aus ja, Barack Dat ist wat klar dass sich eng RAD Barack handelt eng Barack die viele Plätzen verwandt Chinas RAD Baracken go we nu sieht an den Reichsarbeitsdienstlager an der Gofe auch zuletzt wo der Gofen da an Deutschland relativ viel weil all jungen missen Reichsarbeitsdienst auch Lützeburger die sind eine große Quantität in hergestalt gehen du sind auch verschiedene Modelle gehen zu großen Wohnbaracken bis eben zu kleinen Baracke wie der Hai die entweder als Atelier oder als Schreibstube als administrativ Baracken benutzt gesehen darf an dem Fall eng Analyse gemerkt von dem deutschen Restaurator dem Thomas Lutschen den die ganz Struktur analysiert wird an den Anschluss festgestaltet dass die Barack wirklich eng original Barack aus der NS-Zeit dass die Barack eigentlich an dem Zustand aus wie sie wäre dass sie von engem also dass es Gebäude also eng Struktur wäre dass es nicht bis zur Summe gesagt ist als 15 verschiedene Panel für 15 verschiedenen Plätzen das wird als froh aber bleibt als stumm die Barack hier enker zu hinzet ich meine das schwer zu suchen also ich meine Kinder so definitiv eigentlich nicht feststellen. Par contre, haben wir eine neue Piste, aber haut noch Krit, die Fleisch keine Explikation sind. Ja. Froh ist, an die bleibt ob, wie könnten der Back und die Barack. Eine Evaluierung, die man relativ sehr gemacht und besonders Fällen einen überteuerten Preis gefroht hat, war, wollte ihn einfach so machen, an dem man etwas verkauft hat, was dann irgendwo kriegt oder kauft hat. Wir wissen ja nicht, wie in die Barack kommen ist. Und heute Mittag haben wir eben an einer Diskussion mit einer anderen Spur gekriegt, die muss man nur noch verfolgen. Das heißt, du wirst nur nach dem Archiv nötig sein. Und was handelt es sich da? Den hat am erklärt also ich hat auch schon am Anfang gesucht dass eben die Baracken aus dem hinter der Lager an der direkten Nuklichzeit zum Teil auch verkauft gesehen und das eben eine Spur dass auch die davon Baracken und Lützeburger Entrepreneuren verkauft gesehen und dass es eben möglich ist dass der Back die Barack von einem Lützeburger Entrepreneur kauft und dass es eben nicht die handelt Bunker mir einfach eng an da kennt eventuell sinn dat ze aber vun hinzer ass froh war wir hatten do eben Luftbild ein Luftbildopnahme vom Lager hin aus dem Jahr 1944
kriegt, weil die noch muss so, was sie 1993 nicht hatten. Dem nicht, also waren nicht bekannt, die konnten das nicht dem Moment verifizieren. Ja. Aber mit dem Luftbild, wo wir am Anfang festgestellt haben, die Schreibstube, wo Zeitzeilen ab 93 gemeint haben, dass wir eigentlich nicht kann sehen, weil es einfach von den Proportionen nicht abgeht. Aber jetzt sind aber noch pure andere Gebäudeketten auf der Luftbildaufnahme, die es könnte sehen. Ja. Du hast auf der einen Seite am SS-Lager ein kleines Gebäude, das als Garage bezeichnet wird, also nicht unbedingt Garage für Autos dran zu stellen, mehr Garage als Atelier, wo verschiedene Erbischen dran gemacht sind. Das kennt von den Proportionen hinkommen. Ob der Millimeter kann ich das mit seiner Foto nicht genau erkennen, aber der ist an einer relativ guten Ablesung, sodass ich aber relativ sicher kann sagen, wir kennen Christ von der Prisonsbarack, dass ich sicher kann sagen, dass das eine Möglichkeit wäre. Die zweite Möglichkeit, die nach kein Sinn, das wäre, das klingt, heißen, dass neben dem der Ausgangspart vom Gefangenenlagersturm, wo eigentlich die Gefangenen empfangen, wie sie wohl wirtschaft raus, auch da geht von den Proportionen hier kommen. Die Gebäude sind natürlich mehr groß gewesen, weil es sich um einen modularen Bauweise handelt, aber weil bei unserer hinter Barack den höchsten Teil fehlt, also wir haben 3 Seiten von dem Gebäude, wäre es durchaus möglich, dass es das kein Sinn. Nur ist aber so, dass es kein Beweis gibt, dass es das eine oder das andere ist. Es können just die 2 Sachen sein, es gibt kein anderes Gebäude auf der Luftbildaufnahme von 44, die von der Größe hier klappen, all die anderen sind mehr raus. Thomas Lutschen hat an seiner Analyse klar gewiesen, dass das Gebäude so, dass die Struktur so original noch existiert, dass also nicht so beigemerkt ist, dass nicht weggeholt ist, dass das Original breit ist, und das entspricht eben noch dem kleinen Modell von den RAD-Baracken, sodass das eine Frage ist, die wir eigentlich nie können beantworten. Stellt sich eine andere Frage, wenn wir nicht sicher sind, ob es von Hinsat ist. Was möchte die Barack dann an unserem Museum? Und da wird es natürlich interessant. Die Barack ist einerseits ein Monument national, klassiert als Hinsatter Barack. Das können wir nicht mehr rückgängig machen, das wollen wir auch nicht rückgängig machen. Die hat den Der zweite ist, dass die Recherchen, wie es an diesem Vortrag über Chlorophyll geht, nicht aufgeschlossen sind. Auch da denke ich an Appell, wenn ihr etwas weiß oder wenn ihr weiß, wo die Barack steht oder was mit ihr geschieht ist oder wo die Barack von Hohen hier kommt, respektive wo die Barack, die 1950 rübergekommen ist, verblieben sind, da sind wir natürlich froh, für da weiter Informationen hier zu kriegen. Zweitens, also klar, dass die Barack aus einer Erstzeit muss ich wissen, dass die Baracken eben regelmäßig auch auf verschiedene Plätzen angesagt gehen, auf einer Platz aufgebaut, auf der andere abgebaut, sodass ich eigentlich auch da nicht kann so ein Barackstum nehmen auf einer Platz. Also probieren wir natürlich die Geschichte von der Barack am Museum auch zu erklären. Es geht das nicht nehmen drum zu suchen oder geht das nicht drum zu suchen. Guckt, so hat ein Barack an einem Lager ausgesehen, mir geht das auch darum zu weisen, welche Geschichte von dieser Barack, auf welchen Umgang mit einem Teil von unserem Patrimoine national nun Krieg bis heute eigentlich passiert das, für zu weisen, dass das auch nicht etwas ist, wo wirklich drauf aufgepasst wird. Also, dass viel gemacht wird für Memoir, für die Erinnerung und die Zeit aufrechtzuerhalten. An dem Fall waren die lange Jahrzehnte eigentlich egal. Ja. Und sie steht dann von ein bisschen symbolträchtig für die Entwicklung von der Geschichtsschreibung an der Erinnerung von dem Weltkrieg zu Lützeburg. Sie charakterisiert sich durch Polemiken, durch Schweigen, durch Quellen, die nicht da sind oder schwer zu interpretieren sind. Und auch das muss in der Visiteur weisen, wie schwer es ist, die Geschichte
ist rekonstruieren und Antworten auf Fragen zu finden.